So geht die Übernahme von alten Daten aus dem Baumcluster 3 oder 4 von Baumsicht in das neue TreeStar mit dem Plugin TreeStar Importer. Zunächst das alte Baumkataster öffnen, dann mit Rechtsklick in das Kontextmenü des Layers Bäume gehen, dort auf Export und Objekte speichern als. Bei Format, getrennte Werte CSV auswählen, bei Dateiname den Dateinamen entsprechend eingeben, zum Beispiel Bäume alt. Bei KBS, EPSG 4326 und bzw. WGS 84 wählen. Bei Codierung UTF-8 in den Layer-Optionen bei Geometry SWKT wählen und Text. Und beim Separator Semikolon auswählen. Gespeicherte Datei zur Karte hinzufügen kann deaktiviert werden. Diesen Vorgang für alle anderen Layer wiederholen, also zum Beispiel auch für die Einzelbäume in der Fläche. Und für die Flächen selbst. Gegebenenfalls kann das Ganze auch noch für Pläne gemacht werden. Anschließend mit dem Plugin die Daten umwandeln, dazu einmal auf Erweiterungen, TreeStar Importer, gegebenenfalls vorher das Plugin unter Erweiterungen verwalten, installieren. Dann im Plugin den Pfad zur alten CSV auswählen, zunächst für Bäume alt und dann beim Datentyp importieren als den Datentyp entsprechend auswählen. In dem Fall sind das ja permanente Bäume, dann Umwandlung starten. Das gleiche dann für die Einzelbäume, dort dann temporäre Bäume auswählen und das Ganze dann noch für die Flächen bzw. für die Pläne, Fläche bzw. Plan entsprechend auswählen. Anschließend die Datenbank des neuen Baumkatasters in QGIS reinziehen, nicht mit Projekt öffnen, sondern nur die reine Datenbank. Dort beide Layer entsprechend wählen. Anschließend die CSVs hineinladen, über Layer Datenquellenverwaltung oder Layer hinzufügen und getrennte Textdatei als Layer hinzufügen. Dann jeweils die erzeugten Daten des Importers entsprechend reinladen. Zum Beispiel hier Bäume, TreeStar Import. Auch hier die richtigen Einstellungen vornehmen, sofern nicht hinterlegt. Codierung UTF-8. Bei Dateiformat Benutzer definiert Semikolon. Und hier unten bei Geometrie Definition wählen und Text und WKT als Geometriefeld und Geometrie KBS 4326 WGS 84. Und das Ganze dann mit allen Layern wiederholen. Einzelbäume TreeStar Import hinzufügen und Flächen TreeStar Import hinzufügen. Anschließend die Daten markieren, gruppieren und in die Datenbank einfügen. Also Bäume TreeStar Import, markieren, Steuerung A, gruppieren, Steuerung C. In TreeData entsprechend Bearbeitungsstatus umschalten und Steuerung V bzw. hier oben dann das Ganze einfügen. Layeränderungen speichern. Das Ganze dann mit den Einzelbäumen markieren, gruppieren, einfügen und mit den Flächen wiederholen, markieren, gruppieren und in den Layer Polygone einfügen. Layeränderungen speichern. QGIS vorher schließen am besten. Die Daten stehen dann in TreeStar zur Verfügung. Hier kurz stichprobenartig die Daten kontrollieren und gegebenenfalls den Ordner mit den Fotos im Ordner des neuen Baumkatasters in TreeStar entsprechend einfügen.